De, rande, rampante. So, ich bin da ready. Are you ready? Ja, ich bin da gerade noch das Netzli am sauber machen. Tja. Chillig, chillig. Ja, ich denke, jetzt dürfte ja der Stream online sein. Damit, Leute, herzlich willkommen bei einer Runde Soul Calibur 6. Mit, oh, wartet, wartet, ich muss es besser sagen. Soul Calibur 6. Mit mir im Green Jay, mit am Start haben wir da auch noch den Smoker. Was geht um Bre? Yeah. Ja, jetzt geht's den Haue. Oh Mann. Sag das nicht so. Das ist gemein. Deprimierend. Also, wir haben schon mal herausgefunden, wie wir da können miteinander zocken. Jetzt muss ich da halt nur noch herausfinden, wie ich auch kann ein Spiel starten kann, weil da, I don't know. Es zeigt mir so nichts an. Okay. Und jetzt? Was? Ja. Und es steht nichts Spezielles zum Kampfstart oder so. Nein. So, okay. Hä? Du kannst auch nichts drücken irgendwie? Nein. Okay. Kreis. Eben, muss da alles anschauen und so. Bereit, bereit, bereit. Was habe ich das jetzt gemacht? Kannst du X drücken? Yes! Läuft! Es tut sich etwas. Welcome to the stage of history retold. Yeah! Ja, dann starten wir doch gerade mal mit dem Kirik. Gönn dir, gönn dir. Hast du dir eigentlich jemals Gedanken gemacht, was da so bei Zelda aus dem Link geworden ist? Soul of Should be a nice warm-up. Ah, der Kirik, meinst Nein, der Link von Zelda. du? Ja, das ist so geil. Ah, zu geil. Ja, Mann. Ist zu mir geworden. Ja, er hat die Schnauze voll gehabt von Prinzessinnen reden, jetzt geht er go fighten. Das Lustige Ah, geil. ist, wir haben gerade den gleichen Gürtel so um den Oberkörper. Ich habe auch die glänzenden Diamantli da. The tragic fall of the cherry blossom magnifies its beauty as with life. Weißt Ja, du, die, schön. der ist nicht selber zusammengestellt. Ja, voll, voll. Weil der sieht schon recht viel Bobo aus. Ah ja, hat müssen trainieren, dass ich kann standhalten, oder? Mini-Hulkling da. Oh, was macht mir das noch? Ich weiß nicht einmal mehr. Ich auch nicht, Bro, ich auch nicht, ich hab keine Ahnung. Einfach knöpfeln, mach ich gerade auch, mach ich gerade auch. Au! Ah ja, Yes! ja was schon? Das geht ja viel zu schnell. Fight to your last breath. Ja, jetzt kommt die nächste Runde. Battle two. Fight. Hey, hat doch einfach Au. The Ah ja. Fuck was that? What did I just done? No, don't block me. I don't like this. Oh, ow, don't. Nein. Nein! Geh weg! Au! Geil. Damn it! Victory will not come easy. It must be seized. Volle Klöte, Mann. Voll. Oi. Ja, blieb am Boden. Nein, oder doch nicht. Hey. Au! Das war ja aber hart in die Fresse. Ah, da ist jetzt natürlich scheiße, dass ich so hart auf Nahkampf bin gegen den Killig. Oh nein. Wow, was da ein Kampf. Verarsche. Aber Nein! Yes! Yes! Mann. Huh! Goes to the last one standing. Oh, Chiefterli. Schlag da machen. Blödes hier. Ey, warte, ich muss dir den gönnen. Drück mal R1. Warte, ich komm näher. Okay. Ah, scheiße, du musst dort, wenn du das aktiviert hast, nochmal angreifen. Aha. Also, Nochmal. Ja, Mann, jetzt hast du mich. Zerfickt, Alter. Zerfickt nenne ich das. Also scheiße für mich, aber trotzdem, jetzt weißt du das auch. Final battle. Fight! Adi, Sau. Kommt der Reift. Ah. Aua. Oh, fick dich. Ah. Dreck. Na, aber. Yes! Oh nee. Matango! You're weak, don't push yourself. Gemein. Nee, das war nur Aufwärmung. Ah, was? Kommt jetzt gerade nochmal der gleiche Kampf? Oh. Ups, sorry. Das habe ich nicht wollen. Kann ich da irgendwie zurück? Warte. Okay, nein, dann machen wir es halt nochmal. Ja, aber eh. Ey, ich bin gerade so in meinem Flow gewesen, hör auf. That was the Green J Flow! Will not come easily. It must be seized. Battle two. Jetzt hat ich geschmerzt im Gesicht, diese. Warum? Ah, Hey. Au. Not, nicht. Was da nicht Arsch? Ja, du weißt, wie mit dem ausweicht. Ich kann, Bruder, ich habe jetzt gerade nur den Stick irgendwie ein bisschen bewegt gehabt. I don't fucking know. It was luck. It was all just luck. Okay, fliegen. Alter. Nein, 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 ich will nicht da runter. Geh weg, geh. Doch, Nein, aber- keine Ringhau, du Wichser. Victory goes to the last one standing. Aber kann der nicht bessere Kombos? Was? Der, den ich jetzt gerade habe, Ja. ich weiß es nicht, das ist der neue. Perfekt. Stand. Fight to your last breath. Der hat weh da. Final battle. Fight. In die Fresse. Bäm. Uäh. Uäh. Oh, nein. Nein! Nein, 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 nein! Komm her. Ah, gedreckt hat er mir gedreckt. The battle is over. Show respect for the fallen Fuck. who fought so bravely. Ja, dann steht's 1-1, hä? So, okay, jetzt in dem Fall müssen wir jetzt drücken zurück zum Raum. Hä? Ja, zurück zur Raum. So, easy. Gut, mich ready. Sehr gut an dieser Chip, Bandage. Welcome to the stage of history retold. So, meinen Charakter wählen. Wer nehmen wir denn da? Soul of Maxi. Kommt er mir so. Können wir da kämpfen? Ein Green Move. Green Move. Ja, Mann. Maxi Green Move. Ja, ist so geil. Also macht er nicht ja, sondern ho. Ja, Mann. Er mufft, Alter. Er mufft. Wir sind auf einem Zuschauer mit einem kommentierten Kommentar. Ich schaue dann nachher nach dem Kampf. Battle one. Fight. Au. Au. Oh ja, ich hatte dich ein bisschen. Oh, geil. Ja, ich hab's verkackt. Verdammt. Ja, aber wieso renne ich rein? Don't block this! Au! Ja, friss meinen Arsch. Nein. Huh! Knapp, knapp. Stand. Fight to your last breath. Bäm, Alter. Battle two. Fight. Ficke! Na, das wäre doch. Nein, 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 come on, come on! Alter, nein! Ja, was? Gerade so viel Leben. Digga, fuck, man. Victory goes to the Fuck last one. My life! Battle three. Fight. Oh. Den hab ich noch neben gehaut gehabt. Ja. Shit. Fies, fies. Goes to the last That's green move, bre. Battle four. Fight. Au. Ah, shit. Oh. Yeah. No. Au. Oh. Das ging in die Fresse, aber hart. Ja. Geht so. Und das? Was sagst du? Ich weiß, Bro, ich weiß. Bask in the Das war mufflig. Ja, weißt du, gerade der schnellste gegen den lahmsten Charakter, oder? Ja. Ja, da habe ich Glück gehabt, dass du den ausgewählt hast. Ah, shit, jetzt so kurz schauen da, wer kommentiert das Kommentar. Was haben wir da? Dragon Eyes, jo, Edi, was geht? Hopp, Jay, mach nicht kaputt. Ich gebe mein Bestes. Nur das Beste ist manchmal nicht gut genug. Welcome to the stage of history retold. So, dann nehme ich jetzt doch mal diesen da. Soul of Grow. Bong, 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 bong. Aha. Mal mit Zufall. Oh, er kommt mit dem Cervantes. Ja, mal schauen. Blood, flesh, and souls are offered to the gods amidst deathly chance. Und hier ist er, der wahre Fluch der Karibik. Fight! Aber ey. Au! Ring out! Ja, geil. Hui! Geil. Wie ich gesprungen bin, geil. Victory goes to the Ja, Hammer. Hey, aber schau, ich bin brüderlich nachgekommen. Du bist raus und ich komme direkt nach, ohne Zögern. Alter, was hast jetzt du gerade versucht, Mann? Mach mir keine Angst. Ja, das ist einer von seinen Moves, aber Don't! Es ist Ja. echt viel zu lahm. Was soll das? Schütz dich doch endlich, du scheiß Wichser. Victory will not come easily. Bruder, ich hab fast einen Krampf im Daumen, ich bin so am Knöpfeln, Mann. Au. Was war das denn? Da hab ich ja Müll gemacht, Alter. Ja, yeah, und ich hab's verhauen, Mann. Huh. Nein, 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 nicht raus, nicht raus. No. Stay, stay, just stay. Ah, aber immerhin nicht rausgeflogen. Voll. Victory goes to the last one standing. Ah, Auffressbrett. Aber voll mit dem Knie in die Fresse gekickt, mag ich meinen. Four. Fight! Aber ich habe gerade etwas herausgefunden. Du hast ja da noch so ein Leuchteding. Drück mal L2. Ah, okay, das ist nicht. Okay, dann habe ich da vorher etwas anderes gedrückt. So ein Glück. Bäm! Ja, aber ist ja voll verarscht. Oh! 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 Finish him! Fatality! In the glory. Alter! Oh shit. Ja, muss auch zuerst wieder reinkommen in das Game. Ja, vor allem musst du auch ein bisschen ausprobieren, was es jetzt so für Charaktere hat. Zum Beispiel der da ist ja auch neu. Das ist jetzt einer von meinen Lieblingen da, der, den ich jetzt gerade benutzt habe. Also der ist jetzt selber gemacht, aber der Stil ist vom Grow. Der solltest du von Anfang an eigentlich auch gerade haben. So, gut, dann würde ich sagen, schnell Blueby Time und dann gibt's das nächste Battle, oder? Voll. Aber man sieht bei uns schon, wir sind beide so alt D&D-Kampfspiel-Gamer. So. Für uns ist einfach gerade klar, ohne irgendetwas zu besprechen. Wir machen einen Kampf, dann gehen wir raus und wählen beide einen neuen Charakter. Das ist einfach standardmäßig. It was der Regel früher. So machen wir das auch heute noch. Ja, mit der Zeit habe ich früher auch einfach auf Random. Ja, voll, das sowieso. Ah, mein Hals. Ja, eh, irgendwann ist es nur noch, du drückst random Spieler, random Arena, das wär's. Dann lässt los. Gut, ausser natürlich, du bist da wirklich hart am Match machen, dann immer der Lieblingscharakter und immer so die Lieblingsmoves. Welcome to the stage of Bist du history bereit? retold. Ich bin so breit. So, dann nehmen wir mal. Aber wo war der jetzt gewesen, den du vorgenommen hast? Da? Der Grow, das ist der mit dem lila Gesicht dort. Ja, das ist der A2L. Soul of Talon. Let's Oh, go! geil, shit. Immerhin, du hast den Killig. Mit dem kannst du mich jetzt schön auf Abstand halten. Scheiße. Nein, es Mal hat ein schauen. paar, zeigt es mir ein paar noch nicht an. Ah ja gut, du musst vielleicht eventuell noch ein bisschen Story spielen. Ha? Ja. In a cursed Also alle castle, links und warriors rechts dance in a zeigt es mir nicht an. masquerade of death. Ah ja, aber das sind noch die Dings vom DLC, die müsste es dir eigentlich anzeigen. Battle Man muss vielleicht nicht zuerst was in der Story machen. Voll maybe. Verkehrt. Wenn ich näher an dir dran bin, bist du gefickt, Brudi. Ja, aber aufstehen wäre auch mal was. Ey, Perfekt! so Gameplay habe ich gar nicht gern. It must be seen. Ja, das ist dreckig, eben, wenn ich da einen Charakter da habe, dann ist eben, sobald du mich in deine Nähe lässt, bist du wirklich gefickt. Weil dann kann ich durchknöpfeln und er macht auf Knopfdruck, was ich will. Das ist einer von denen. Falls du sonst beim nächsten die willst benutzen, das ist Talim. Ich sollte jetzt nicht den gemacht, den ich halt will. Ja, aber eben. Talim! Victory goes to the last one standing. Ich bin eine Echse. Komm, komm, schlag die Echse tot. Nicht so, so komme ich wieder an dich ran. Aber ich merke auch gerade, das ist ein bisschen, du bist langsamer als ich. Ha? Das ist ziemlich Ja, mies. hast du halt deine Vorbereiteten, oder? Ja. Ja, gut, aber das ist, ich kann sonst nachher, nehmen wir nachher nochmal die gleichen, nimmst du nochmal den Killik und ich nehme Talim. Aber die, die nicht vorbereitet ist. Schön machst du das, Brudi, schön! Geil, Alter, no chance zum nochmal an dich rankommen. Perfekt. Geil gemacht. Om Rashma Tabakilik. Om Rashma Tama. Warte, warte, bevor wir anfangen. Om Rashma Tama J. Und für dich auch noch eins. Komm, Om Rashma Tama Schmocker. Der ist unvorbereitet gewesen. Bist du bereit? Okay. Ja, aber. Ich habe gerade R2 gedrückt, wo das Ding geleuchtet hat. Ja, aber lass einem doch mal aufstehen, ey, ehrlich. Ja, aber das ist ja Sinn und Zweck von Das ist der. einfach nur der gleiche Kombo. Einfach der gleiche Schlag, gleiche Schlag. Versuch Meine mal einen Sprache Kombo, nicht gut. kommt's nicht? Nein, ich bin nicht der Kombotiker. Ich prügle nur wild drauf los. Zurück zu Raum. Also ich nehme sie mal Dings, so wie es das Spiel gemacht hat. Welcome to the stage of history retold. So, das ist die da. Talim. Und wir nehmen sie blond. The wind is calling me. I'll end this in no time. Ah, dies ist die mit den Doppelschwertern, ja. Sehr, das ist sie, genau. Und ich habe eben die Echse genommen, dass die schwulen Bewegungen nicht so auffallen. Das ist das Einzige, was ich gemacht habe. Ich habe nichts speziell eingestellt oder so. The winds fan the flames of the warriors' fighting spirits. Let's see which way the wind's blowing. I swear I will tear you apart. Big titties! Big fucking titties! Oh, I love her. Au. Aber die schützt sich ja nicht einmal, was läuft. Ein feuchter Dreck. Der Kick vorher gewonnen. Not come easy. You spin me right round, baby, right round. Bäh. Sie haben mich verklickt. Oh, no. Alter, der Kollege hat mich auch hart fertig gemacht. Gell? Von Anfang an hat er mir die Luft aufgehauen und hat mich nicht mehr runtergelassen. Wenn ich nicht X drücke, schützt sich ja auch nicht. Ja, das ist ja das. Ja. Victory will not come easy. Ja, sie, die Ivy ist kompliziert zum Spielen. Aber wenn du sie drauf hast, dann ist sie übelst geil, Mann. Warte schnell. Auf die Entfernung müsstest du mich eigentlich schon verwischen können mit deiner Peitschenkette, Mann. Aber das musst du auch zuerst sehen, welche Dings da musst du drücken, welche Kombos. Ja, eigentlich ist es so. My sword. Autsch. Alter, autsch. Hälfte vom Leben weg. Okay. Pfui, aus, böse Smoker, böse. Langsam näher ran, näher ran, näher ran. Bam, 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 bam. Wah, da, au. Au. Ja. Ja. Last breath. Autsch. Er hat noch nicht genau gesehen, hast du mir gehauen, dein Schwert aufs Köpfli. Nö, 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 dort laufe ich nicht hin. Oh, nein. Oh nein. Ah, daneben. Ah nein, es hat sie noch verwünscht. Ja! Ja, was? Nicht normal. Ja, aber eben, du merkst, es ist bei mir eigentlich viel Glück passiert. Hey, wieso hat sie jetzt nicht den Blockangriff mit R1 gemacht? The battle is Schau, ich habe ja gerade gemacht, da, Deck und dann. Sauerei. Frechheit. Also eben, man muss auch halt noch sagen, ich kenne mich jetzt noch nicht so gut aus bei Soul Calibur 6. Mein Wissen ist immer noch wie bei dir das von früher. Ich habe da zwar ein paar Runden gespielt, aber mich nicht groß mit dem Spiel auseinandergesetzt. Ich kann da auch nicht so die besten Tipps geben. Sorry. Oh, das müsste ich öfter mal die Komboliste anschauen. Ja, eh, voll, voll. Song Mina. I take her. Oh, I'm gonna go all out now. Sexy. It is time. Mit dem Stadion. Voll, voll. Ein bisschen die gleichen Kombos wie der Kilk. Nur mit böses Klingen vorne dran. Mein Spitz ist schlimmer. Deine ist ein bisschen rumgeraten. Mit deiner huren Sense da. Warriors cross swords beneath the gaze of the ancient gods. Das ist auch noch eine von der alten Maps, finde ich geil. I knew you would say that. Ah ja, voll. Battle one. Fight! Hey. Ow! Hey! Don't pull me! I don't like to be pulled. Geh weg. Geh weg, du Perversling, du! 2 Meter Abstand! 2 Meter! So, schön, jetzt kann ich das Leben genießen. 2 Meter! Ich habe 2 Meter! 2 Meter! Zwei! Arsch. Ah, da ist wieder eine Putschti genommen, oder? Nein, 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 die ist vom Spiel. Weil der Schaden, den du machst, ist nicht normal, ey. Nein, nein, die ist wirklich vom Spiel, die kannst du auch genau so nehmen. Ich habe mit dir ja auch noch keine Geschichte oder so gemacht, die ist Level 1. Yeah. Don't! 2 Meter! Ey! 2 Meter! So, brav. 2 Meter. 2 Meter. 2 Meter. 2 Meter, ist das okay? Das ist okay. 2 Meter! Ey! 2 Meter! Ja, fahren 2 Meter, fahren 2 Meter. Zwei, Ja, viel zu nah! Viel zu nah! Du machst einen Schritt für sie beim letzten. Cheater. Gar nicht! Hey! Hui! Weißt du was, für das hast du jetzt einen Free Kill offen. Ich habe die jetzt die ganze Zeit mit dem gleichen Hit dort runtergehauen. Komm on, gönn dir einen Free Kill. Find ein bisschen raus, was er kann. Ooh. That's nice. Cool. Ja, hau doch noch mehr drauf, dann würdest du noch mehr Schaden machen. Blöd. Ich schwöre, Alter, wenn es jetzt nochmal ein Hit gewesen wäre, wäre ich gerade down gewesen. Wow, und schau, jetzt schwebt irgendetwas um mich herum. Siehst du das? Aber bist du nicht vergiftet? I don't know. Jetzt habe ich gehofft, irgendwas passiert, aber nein. Ausser, dass du nicht wieder dein Rädchen hast. Can you stand? That's nice. Sleep for eternity. Au. Okay. Come on, gönn dir den Free Kill! Au! Jawohl. Alter, wie du mir gerade Sense in den Kopf gehauen hast. Übel. Zieh's dir rein, lueg. Bam! Voll in den Kopf, Alter. Shit, ey. Okay. Now you have to look out. Because now I'm aggressive. Au, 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 au. Nein. Okay, das Ja, what? Dodge. Dodge. Wow, gerade zweimal. Okay, cool. Whatever, es hat zweimal geklappt, Bro. Zweimal. Arsch. Ich hab dir ins Schienbein getreten, jetzt bist du tot. Fought so bravely. Alter, das Spiel ist manchmal so dämlich, Mann. Ich kick dir ins Schienbein und du stirbst dran. Great. Great job. Great. It's fucking great. Weißt du, im Kopf, ja, hätte ich verstanden, aber dass das in Schienbein gleich viel Schaden macht, ja, okay. Aber ja, okay, gut für mich, oder? Ich will mich nicht beschweren. Welcome to the stage of history. Ich glaube, du verstehst mehr und mehr, was ich meine mit "Es ist bei mir Glück passiert." Voll. Hätte auch ein bisschen weiter ober dem Schienbein können sein. Ja, voll. Und ins Knie hat vielleicht nicht so weh da. Show me what you got. Fuck, mal da einen auswählen. Voll, der. Toss a coin to your witcher, oh valley of plenty, oh valley of plenty, ja. So, und da fighten wir natürlich Witcher gemäß. Das sieht ein bisschen magisch aus. Oh, nein, komm, mit dem Süßen machen wir da schön im Mondschein. Willst du mit mir im Mondschein tanzen? Nö. Komm schon, halt meine Hand. The cacophony of battle cuts through the deathly Ooh, silence. Moon of Oblivion. To madness. Geralt of Rivia. Witcher. Ja, wir wissen, wer du bist. So, was kann der? Au, au. Au, au, au. Wie es aussieht, kann er nicht so viel wie der Maxi. Oh. Ich glaube nicht, dass der Witcher mit dem gerechnet hat. Fight to the last breath. Battle two. Fight. Au, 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 au. Nein. Ich habe Flammen nicht gern. Ah. Huh. Oh, du. Nein, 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 yes, nein, nein. Nein. Wichser. Yes! Oh. Damn. Victory will not come easily. It must be Shit, Alter. Das war knapp gsi. Geiler Fight gsi, Bro. Geiler Fight gsi, Mann. Au. Let's dance. We are. Dance, baby, dance, baby, dance, baby. So muss Oh. man den jedes Mal verkacken, wenn ich ihn mache. Ja, es macht mir Freude, Bro. Es macht mir Jedes einfach Mal. Freude. Einfach jedes. Ja was? Ich habe doch X drauf. Victory will not come easy. Chief Deli. Must be seized. Bam, bam. Battle four. Fight. Ja was? Au. Ach, come on. Ich bin noch trotzdem mit in meinem Combo gewesen, was läuft. Your lucky day. No, that's not your lucky day, bre. Oh. Ehrlich. And The Witcher won. The battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. Aber Respekt, Bruder. Geiler Fight gsi, Mann. Geil, geil. Shit, Alter. Ja, nochmal. Wolltest du gerade den Kampf nochmal, oder? Ja, voll. Aha, okay. Ja, gut. The cacophony of battle cuts through the deathly silence in an invitation to madness. Geralt of Rivia. Witcher. Wir wissen immer noch, wer du bist, Geri. Battle one. Fight. Nuria! Oh, ich habe eine Trophäe bekommen. Das Eisbrechen. Gegibt hat er mir. Einfach gegibt, in die Fresse getreten. Stand. Fight to Schau your dir das an. Bam. Ja, du hast meine Rüstung gebrochen. Irgendwie. Ja, ich habe deine Titten wollen sehen. Hey, wir alle wissen, dass Titten zu Witcher gehört. Haha. Komm her. Alter, gegibt hat er mir. Oh nein, das ist nicht gut für mich. Au. Ja, wieso habe ich das gedruckt nochmal? Aber ja. Fuck. Nein! Nein, er hat mich kastriert. Will not come easily. Guck, guck. Und, Gibt's keine und, kleinen au! Oho. What the? Nein. Yes. Ja, was? Keine Feuer. Geht nochmal, komm. Nein, daneben! Nein! Let's dance. Okay, dance baby, dance baby, dance baby, oh. Hör auf, geh weg. Hör auf! Ja, was? Der hat mich nicht mal getroffen. Nein, schau mal richtig, der hat mich nicht getroffen. Siehst du? Der hat mich nicht getroffen. Ich hab den treffen sehen. Hey, warte, warte, bin nicht ready. Ja, warte, jetzt bin ich nicht ready gewesen, weil du gesagt hast, ich soll warten. Oh nein, geh weg, hör auf, hör auf, hör auf, hör auf, hör auf. Yes. Ja, scheiße, nein. Wieso hat der jetzt verfehlt? It. Er hat nicht verfehlt. Schau, wie mächtig du jetzt bist. Ah, yeah. Claim victory and Siehst du dort die blauen und orangen Flammen um deine Nunchakus? Die heißen jetzt sind's voll mighty. Oh, er hat mich besiegen getot. Zurück zu Raum. Ein Raum ist geräumiger, als man denkt. Ein Raum. Welcome to the stage of history retold. Ah nein, das ist. Ah, ja nein, das ist ja der Asi. Wie nehmen wir den Asi? Wir nehmen den so. Time to save the human race. Ja, you are gay. Das ist nicht dein Ernst. Probieren wir mal. Nein, Alter, kein Voldo. Nicht cool. Nicht cool, Bro. Aber du machst immer Zufall, gell? Ist jetzt nicht deine Schuld gewesen, oder? Nein, ich wähle schon selber aus. Ah, dann hast du den. Oh, Missgeburt. Ah, jetzt will voll nicht sein, aber in dem Fall bist du einfach ein Missgeburt. Warriors cross swords beneath the gaze of the ancient gods. You shall be sacrificed to the human race. Battle one. Fight! So here I go. Stick with me. Ja, was? Hey! Hör auf! Ja, jetzt. Hey. Ja, aber Assi hat gesprochen. anders. Stand. Fight to the last breath. Okay, lueg, wir können einen Deal machen. Ich nehme den nicht mehr, wenn du den Voldo nicht mehr nimmst. Der macht ja zu viel Schaden. Der ist übel. Ich habe den Voldo sowieso nicht im Griff. Schau mich mal an. Geh Ich hasse mal den Voldo. Voldo muss sterben auf übelstes Art und Weise. Und schau, er wagt zum mich anlangen, Alter. Schau, der grusige Voldi. Eklig. Ich habe es nicht gewagt, dich anzuschauen. Schau. Du hast mich mit dem Arsch berührt. Ich hab's genau gesehen. Komm schon, Voldino. You are my sacrifice. Zu früh abgehoben. Nein! Hey, no! Nicht so grusig rumschwuchteln da. Ein kleiner Bauchtanz, gefällig. Ekelhaft, Alter. Ganz grusig. Richtig verhässlonisiert, Bro. Nein, nein, don't do it! Nein, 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 ja! The battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. It appears I have grown used to my enhancements. Ah, sie hat gesprochen. Das war Assi. So, okay, mir ready to. Welcome to the stage of history. So, wer ist das da gerade gewesen? Der Aswell. Genau, das ist der Asi gsi. Machen wir mal Asi gegen Asi, oder? Obwohl, nein, komm. So mies bin ich jetzt nicht. Ich nehme ihn. I am looking forward to this. Ah, der Yoshimitsu, der hat ja noch wieder nehmen. Weißt du, wie man sich damit heilt? Ich weiß gar nicht, ob das da auch noch geht. Moment. So, das ist einer von seinen Moves, auch im Tekken. Hockt er am Boden mit dem Schwert und dann macht er hm. Warriors cross swords beneath the gaze of the ancient gods. Wieder da. You impress me. Shall we begin the experiment? Battle one. Fight! Quiet! Go ahead! Ja, aber ey. Au! Ja, aber Battle two. Ich habe vergessen, ich bin gut mit dem Yoshi. Warte, warte, warte kurz, warte kurz, warte kurz. Warte Jo. kurz. Wie ist das gegangen? Ich will fliegen. Ich will auf dich zufliegen. Ich will dir aber nicht wehtun. Ge mach. Das ist X und Kreis mit irgendwas. Aber so eine Bewegung, weißt du, runter, da und dann rauf. Sorry. Interesting specimen. Interesting specimen. Okay, I don't know. Egal, fighten wir schnell. Haben nur noch 10 Sekunden oder so, 14. Ja, aber dann Abfahrt. Hey, das haben wir gar nicht gedrückt, aber ist okay. Come on, das hat. Ja, Time's up. My Arschloch. performance was a tragedy. Zeit vergeuden, aber Reach my goal. Fight. hättest du mir dann können lassen. Ja, man kann Stehfight haben. Ja, aber geh schon näher ran. Jetzt hat er ja wollen fliegen. Wie hat er jetzt das gemacht? Oh, Hey, wieso Entschuldigung. verteile ich keinen Schaden? Was soll der Scheiß? Das tut mir leid, sorry, das hab ich nicht wollen. I don't attack you anymore. Uäh. Wieso hat er denn jetzt nicht einfach runtergekickt? Bist du schon schön in der Luft gewesen? Victory will not come easily. It must be seized. Okay. Battle You ready? Fight. Ich muss näher ran. Au. Oh nein, hast du mir meinen Move versaut, du Asi. Oh, der kann sogar ein bisschen breaken, hast du das gesehen? Mhm. Nein, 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 nein. Ah, Scheiße. Ja, geht's. Okay. Victory will not come easily. Bye. Must be Auseinandergerissen hat er dich so am Schluss. Ja, schon ein bisschen, ja. Bam. You don't need that. Was? Ich hab gar nicht gecheckt, dass Switch schon neu gestartet hat. Ja, geht weiter, geht Ja, weiter. Mann. Komm her. Oh! Jetzt ist gegangen mit dem Flügen Ah, kurz. der Flüger hast du gemeint. Ja, mit dem voll. Heli. Moment, Moment. Doch. Okay, ja, jetzt nimm dir Zeit. The battle is over. Bravely. Ja, ich weiß, das war Assi, der, wo du gespielt hast. I'm so funny today. So, zurück zum Raum. So, ich nehme jetzt auch einfach mal Zufall. Retold. Das hat mich jetzt gerade so auf die Idee gebracht vorher. Unknown soul. Unknown Soul. Oh, fuck, Miss Bein. Quiet! Oh, Yoshi, Yoshi. Dann muss ich einfach noch schnell probieren. Ja, sicher, sicher. Musst ja ein Feeling bekommen da. Und wer kommt mich über? Now the noble wolves carve their souls into their swords. I'll expel your vile karma. My mission is what matters. Ah, cool. Battle one. That's grob. Ja, aber Au. Au. Bäh. Don't you do it! Fick dich! Ah, Victory goes to the last one standing. Dreck. Fight! Ja, aber ist ein Wichser. Ich weiß. Ja. Ja, was? Wieso habe ich jetzt kein Leben bekommen? Ich weiß nicht, aber Es hat mir Leben abgezogen, wo ich dich Ja. am Hals gepackt habe. What the Victory heck? will not come I easy. don't know. It must be seized. Battle 3. Ja, wie gesagt, eben, es ist in dem Soul Calibur alles ein bisschen anders geworden. Don't you fly! Ich kann nicht wollen schaufeln. Keine Ahnung, was ich auch machen. Ich bin am Boden gelegen, wie geht das? Noch nicht, du bist gerade am Umkehren gewesen. Nee. No, lass das! Au! Ich weiß nicht, was das ist, aber tu das nicht! Oh, gegen Yoshimitsu hat er mich. Victory will not come easily. It must be. Battle 4. Fight! Ja, what? Ja, Beinchen erwischt. Mann. Oh. Hä? Wieso kann jetzt der Yoshimitsu auch sein Schwert mächtiger machen? Was hast Ich du denn weiß gemacht? nicht. Stand. Fight to your last breath. R2? Okay, schräg. Wie vorher eben, ich kann eigentlich auch wollen angreifen. Ja, das habe ich noch angenommen. Da den hast du wollen machen, oder? Aber der ist wahrscheinlich ohne nichts. Ich kann vorher irgendwie noch gegen runter oder so. Ah, okay. Bewegung. Hey, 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 calm down. Hey, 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 hey. Ja, immerhin das der Perfect. Perfekt. Nein, das habe ich nicht gern Perfect. Ah. Ich lasse mich nicht gern auf perfekt besiegen. Show respect for the fallen who fought so bravely. Ja, das ist klar. Ei, los. Yoshimitsu. Also, der spielt sich gut. Ja, der ist nice, der ist nice. Ready. Welcome to the stage. Was nehmen wir jetzt? Hey, ich nehme da wieder mal einen von selber gebastelten. Oh, die habe ich jetzt nicht wollen eigentlich. Kann ich das nochmal abbrechen? Scheiße, da habe ich mich jetzt ein bisschen verklickt. Entschuldigung. Wanna fight? Sure. Ja, you have no chance. Mal gucken. Here comes the dragon. You will see. Here comes the dragon. You cannot fuck the dragon. You are just a witcher. Ja, der Witcher frisst Drachen zum Frühstück. Repeats itself at this old Na scheiße, jetzt hast du sogar einen Heimvorteil. Come on. Let's do this. Okay. Mit dem Heimvorteil könnte es noch böse enden. Siehste, das ist der Heimvorteil, Mann. Ich will nicht da runter. Ich will nicht da runter. Hör auf! Mal schauen, ob deine Flügel zu was. No, die sind Deko. Lass mein Flügel in Ruhe. Jetzt habe ich einfach noch nicht mehr können fighten, weil ich so. Battle two. Fight! Battle kann to fight. Was hat die jetzt gemacht? Yeah. I don't like this, I don't like this. Geh weg! But you have to do it. No, I don't want to. Wieso steht der einfach auf? Ah, das bist nicht du gewesen, der aufgestanden ist. Das ist dümmer. Must be seized. Battle three. Fight! Ja, aber. Au! Don't like this. Hey! Hey, lass mich dich packen, wenn ich dich packen will. Hey, ich hab gesagt, lass mich dich packen, wenn ich dich packen will. Oh no, jetzt haut er mir. Yeah. Hör auf! Au! Gegrillte Äpfel. Ever fight a Witcher? Guess not. Victory will not come easily. It must be seized. Der Gary von Riva. Battle Nicht so wild, Gary. Hab dich gehauen mit meinem Schwänzli. Na, du hast mir mit dem Move versaut, Mann. Ja. Scheiße, ey. Fuck. Dann bringt er mich noch um, du Schlabbertöte. Victory goes to the last one standing. Was hat's da geheißen? Geralt hat null Chancen. Ja, no chance, Alter, no chance. Ist auch so, ist auch so. Oh. Mann! I told you. Yeah, there was just luck. Nah. Just luck, just luck. Oh, das wiederum ist dümmer. Okay, you won. Jam, jam, jam. Gegrillte Echse. The battle is over. Show respect for Vielleicht war's der Heimvorteil. bravery. Es ist der gsi. Du hast gesehen, wie knapp es war. Nur Heimvorteil, Bro. Du sagst es. Ja, also der Geralt von Riva. Er ist nicht so gut, das muss man wirklich sagen. Ja, es geht. Ich finde gerade das Gegenteil. Nein, er ist wirklich nicht so gut. So, wir ready? Hey, ich habe wirklich mehr erwartet davon. Ich habe mich wirklich darauf gefreut, gehabt, bin voll gehypt auf den gewesen und bin jetzt ein bisschen enttäuscht, aber kann's geben, kann's geben. Was macht ihr denn da? Proceeding to target location. Pod. Retrieving map data. It's time to party! Zickerfight. Ich mag sie nicht. Tiere habe ich gar nicht gern mit ihrem scheiß Hula Hoop. Ja, wenn es eben die ist, die ich meine, dann kann die auch noch recht gut fighten. Ja, kann sie, kann sie. Ich habe sie nur nicht gern. Warte auf Gegner. The memories of ancient battles slumber, eternally unknown. Guck mal, ein Dreieck. Sind wir in Bermuda? I'll handle it. Ooh, I'm getting goosebumps. Battle one. Fight! Ja. Meine Finger sind wieder eingeschlafen, was läuft? Jetzt schlafen sein Finger, aufwachen diese. Wieso lange los? Ach komm. Yeah! Komm schon, gang auch. Yeah! Victory goes to Knappe the last Shit, one knapp. standing. Schon so. Ich hasse sie. Fight! Dancing, yeah! Hula hoop hoop. Ah. Oh. Ja, what? Sogar auf dem Boden verwünscht. Schön. Wo, hey. Das kommt war mir nicht schmerzhaft. Wie kommt man, wenn der andere da mit seinen 1000 Schwertern kommt? Hey! Hit! Mann, ey. Victory goes to the last one standing. But I followed you. Hui. Three. Fight! What was das denn? Teleportation. Das habe ich aber nicht extra gemacht. Das war aus Versehen, aber war cool. Knuddeln. Hast du mich gerade gebeißt? Ja. Warum? Ja, weiß nicht. Don't bite me. Grube Knudeln. I don't like to get bitten. Ah ja. Ach komm. Nein. Ah. Victory will not come easily. It must be seized. Battle four. Fight! Hey, ich kann. Wing. Wieso? Ah, verdammt. Don't bite me again. I don't like it. Du bringst all die Dinge zum Leuchten, Mann. Ja, du musst nur runter und R2 drücken. Okay. Aber Moment, Moment mal. Hey, Ich kann im Fall gar nicht mehr gedrückt jetzt. Claim victory and bask in the glory. Sie hat sie einfach noch so, ich jumpe hoch und bewerfe dich. Okay. I see. Ja. I see, I see. She's not that bad. Habra, habra, habra. History retold. Aber es soll mir jeden Tag geben da. Eben drei ganz links, zwei ganz rechts. Dann noch zwei oben, links und rechts, die fehlen. Egal, machen wir Zufall. Soul of Taki. Is it my turn yet? Look at me, I'm a bunny. Ja, mal mit Zufall. My name is Shichi. Warriors cross swords beneath the gaze of the ancient gods. Aha. This'll be easy. Ha! Is that all you have to say? Ha. Battle one. Fight! Don't touch me, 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 hey, don't touch me. Ich bin empfindlich, geh weg. Ja, aber Ich mag es nicht, angefasst zu werden, okay? Lass mich in Ruhe. Geht das jetzt? Victory goes to the Mit last Schneiden. one standing. I am Bunny. Fight! Komm her, stechen, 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 au. Hey. Hey. Nicht touchen. Nicht touchen, nicht touchen. Bitte berühr mich nicht. Geh weg. Geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Solange ich dich noch sehe, bist du hier. Das ist nicht gut. Ja, I don't like it. Geh weg, geh weg. Don't touch me. Doch nicht normal. Mach mal Kombos oder so, das geht einem auf den Sack. Fight to your last Digga, was für Kombos, Alter? Lass mich doch einfach machen. Muss ich jetzt für dich Komboliste von jedem einzelnen Charakter auswendig lernen? Nein, aber das. Ja, aber so kommt's mir vor. Du sagst mir das bei jedem, ich kann's nicht bei jedem. Ich kenn's nicht, darum tippel ich einfach umeinander. Victory will not Schneiden, come schneiden, easily. schneiden, It schneiden, must geh be weg. seized. Er wollte nicht weggehen. Battle four. Fight! Wollte nicht. Hot ho! Schawing! Du warst eine Atombombe. Ja, aber. Wieder zu früh loslassen. The battle is over. Show respect to the Hallo. fallen who fought so bravely. Hallo! I don't even know my own strength. Und hoch das Bein. Ja. Falscher Knopf. Zurück zum Raum. So, wir haben uns jetzt beide gerade ein bisschen aufgeregt, so ein bisschen leicht angepisst. Wir machen kurze Bonpause. Also ich kurz smoke da. Und dann geht's gerade weiter mit frisch neu gemuntertes Laune diese. So. Mal diese. Hey, jetzt im Moment bin ich da auf Netflix wieder so voll aufgeschmissen, man, ist so nichts spannend, Alter. Voll lame, Mann. Alles schon gesehen. Ja, alles Spannende. Vor allem haben sie irgendwie nur so Staffeln rausgebracht und so. Weil irgendwie finde ich es ja schon gut, wenn sie so vieles Cooles rausbringen und so. Aber ey Leute, ein bisschen an euren Serien weiterarbeiten, die ein bisschen weiterziehen und nicht einfach nur eine Staffel und dann ist gewesen. Dann musst du wieder 3 Jahre warten, bis eine neue rauskommt, Mann. Ja. Aber dafür habe ich jetzt einfach im Internet angefangen, wieder ein bisschen Serien zu schauen. Jetzt bin ich gerade am Roots schauen. Also da, weißt du, mit der Sklaverei und so. Kunta Kinte. Ja, Mann, sein Name ist Kunta Kinte. Ja. Also ist original wäre es eine relativ alte Serie. Und halt eben, es zeigt auch wirklich die harte Seite von der Sklaverei. Du siehst mal das Leben von den Sklaven angefangen in der Freiheit bis dorthin, wo sie dann Auf der Plantage müssen ihr Leben führen und dann halt ihr Leben dort. Und ja, ist nichts beschönigt in dieser Serie, so, es ist wirklich hart. Hart abgefuckt, also. Ja, muss man wirklich sagen, wie Tiere behandelt worden, man. Arme Siech, Alter. Und wieso? Weil sie mit einer anderen Hautfarbe auf die Welt gekommen sind. Ja. Unverständlich. Weißt du, wie viele geniale Krieger so durch die Sklaverei verreckt sind, man? Einfach ihr Talent nicht können nutzen. Verschwendet. Oder Menschen, die richtig etwas im Kopf gehabt haben, Alter. Mit richtig geilen Ambitionen, Mann. Verschwendet. An die Sklaverei. Für das, dass sie dann dürfen rumlächeln. Ja, Master, nicht Master, natürlich Master. Klar, ich gehe weiter Baumwolle pflücken, Master. Schade. Trauriges Abteil von unserer Weltgeschichte. Ja, jo. So, ich habe gepuff-pufft. Und wie sieht bei dir aus? Oh ja, nein. Wir können schon. Nächster Fight. Sicher? Nerven wieder drinnen? Wieder alles parat, fit, munter, happy? Because I know I am nervig. Auf das musst du einfach gefasst sein. Ich bin nervig. Nervig ist Jay am Stiesel. Bist du bereit für den Nerv? Jo. Yes, okay. You all heard it. He said he is ready. So. Wo muss ich jetzt? Ah, genau. Ah nein, da, genau. Von dem auf das wechseln und klicken. So. Oh, muss ich auch noch. Yes, musst du auch noch xen. Das hat jetzt tönt. He got it. So, wer haben wir denn noch nicht genommen? Voll, den haben wir auch noch nicht genommen. Da. Oh, genau, den haben wir ja noch nicht genommen. Ich Vollhonk. Sacrifice your soul to me, your nightmare. Ah, hart geil, Alter. Ja, Leute, da sehen ihr jetzt eindeutig, wir sind einfach beide alt dient in dem Spiel. Wir sind uns das gewöhnt. Den Nightmare, den kennen wir genauso wie der Siggi. Und Oh, ja. ja. Ja, Brudi. Ich habe das Startvideo gesehen, der Siegfried hat sogar irgendwie noch eine ganz fette Rüstung an. Ja. Geiler Shit, Alter. That's me. That's you. Das wird nicht einfach. Hey, kann nicht das Scheiß wieder. Ah, Dreck. Hör auf! Nee, geh weg. Aber, What the fuck? habe ich dich jetzt nicht verwünscht gehabt? Da. Ich weiß auch nicht, was passiert ist. Hä? Eben, ich hab dich in die Luft gewirbelt. Hä? Wir haben. Also, du bist irgendwie in die Luft rauf und ich glaube, ich habe dich dann noch mit dem Griff von meinem Schwert angetippt. Irgendwie so. Oh nein, er zieht mich ab. Er zieht mich ab. Guck mal, du hast ein Pony. Hui. Hui. Stand. Fight to your last breath. Überlaufen. Battle three. Fight! Ey, ich habe keinen Helm mehr. Und ich habe lange Haare. Au. Drei. So. Ah. Ah. Moment, ich hab dich doch auch noch gehabt. Ich bin voll im Schwung gewesen. Pony! Schwing! Geile Shit, Alter. Fatality. Ich habe aber noch meine Rüstung. Victory goes to those standing. Aber jetzt sieht man endlich, dass der Nightmare eigentlich der Siggi ist. Das haben sie Oh geil nein, du hast gemacht. meine auch futsch. Ja, Mann. Nein. Damn it. Hü, Galoppi. Autsch. Ja, aber fies. Nein! Ah. Yeah. Scheiße. Victory goes to the last one standing. Ah, Final. Ficker. Alter, jetzt ist Final von Final, Mann. Ah, shit. War das ein Tritt zwischen die Eier? Nein, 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 ich habe nichts gespürt. Du hast meine Tafelrunde nicht getroffen. Ja, aber wie das jetzt? Because I am Master Nightmare. Battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. Boom! Aber Mann, er hat nicht wollen schlafen. Wieso hat er ihn wollen packen? Mann. Weil er war sich nicht sicher, ist das echt? Bin das wirklich nochmals ich? Ready. Das war nice gewesen, Mann. Oh. Welcome to the stage of history. Geile Finale. Ich schwöre, Alter. Ja, probieren wir einmal den. Sophitia. This fight's mine. So. The target is mine. Oh, der Grott. Ja, du. Also Leute, ich würde sagen, das epischste Battle haben wir jetzt gerade vorher gesehen. Epischer wird's nicht mehr. Ja. The noble wolves carve their souls into their swords. Okay, let's get this started. Ja, Mann, let's get this started. Not you. Mein Ruf geht kaputt, nicht deiner. Oh Gott, du bist so grottig. Aber er ist so ein geiler Fighter, Mann. Ey, haben wir doch geschützt. What the heck? Verarsche? Victory will not come easily. Guck Mal, Sind ich doch habe ein Katzenschwänzchen. Battle two. Fight! Nein, hat es mir versaut. Ah. Turia! Aber Mann, ey. Ich kann die nicht immer grad so schnell zurückschlagen nach jedem Schlag. Amix. Komm, schlag ich sie. Bumm, schlägst grad retour, weißt du? Also vorher, oder? Ja, I don't know. She's good. Oh, Ficke. Ouch. Curse your weakness. Noch ein bisschen. Nee, ne? Perfekt. Good Das is. jetzt grad. Goes to the last one. Yeah. Okay, aber jetzt wissen wir ja auch, wie man die Moves kann abblocken. Cool. Be erased. Ja, das ist jetzt blöd gelaufen, den habe ich nicht können abblocken. Hey, meine Teddies! Zeig mehr, zeig mehr. Lass mich Ruhe, geh weg, du bist pervers, geh weg! Du hast meine Gefühle verletzt. Geh weg! Lass dich grabschen, warte mal. Nein, ich will nicht, geh weg! Aber komm her. Nein, ich will nicht! Aber Geh komm weg! her. Geh weg! Cool, huh? Battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. Huria! Was I too gorgeous for you? Nicht verdecken, was machst du? Titties! Okay, Schild schließen ist das nächste. Ha? Ja, I don't think that works. Aber was ich hab gemeint, es hat noch eine Runde. Wir sind doch noch nicht in der Finale gewesen. Es verwirrt mich auch leicht, aber Das hätte ich jetzt nicht extra gemacht zum Verlieren. Fuck. Ja, mich ready. Welcome to the stage of history retold. Hey, ja, cool, oder? Sind wir wieder da? Ja. Müssen wir die mal noch testen? Soul of Raphael. You think you can win? Here I go. Machen wir wieder zufällig. Sieht einer der Raphael so ein Big Teil in der Hand? Das ist mein Raphael. Oh. Sonst hat er doch immer so einen Zahnstocher. Ja, voll. Aber ich habe gefunden, der ist nicer. Ja, hat er jetzt eine Lanze in der Hand, oder was? So ähnlich. Ah je, cool. Ja, man, ist endlich mal etwas, was nach einem Schwert aussieht. Battle one. Fight. Au! Hey, ich habe ein Schild. Ich hab's gesehen. Au! Komm her. Scheiße! Fliege! Fight to your last breath. Ah, cool. Hui! Au! Ja, so viel ja schon jetzt. Das ist Baba. Ja, shit, hat nichts gebracht. Nein, Bye, nein. have a great time. Hui. Aber weißt, bis er nicht mehr kann, stupst er mich noch raus. Ja. So sicher sein, oder? Zum Glück habe ich zwei gehabt. Was? What the heck ist das? Ich hab zugestoßen und dich in den Fuß gestochen. Geil, Alter. Au. Hey, die ist ja mega gut mit dem Die ist übel, Alter. Wegen ihrem Schild wahrscheinlich. Wart, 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 mach den Special-Angriff, den Special. Nochmal. Ja, geil. Zu weit weg. Was? Für Arsche. Da. Ja, mies. Gemein. Fliegt er wieder runter? Nee. Aber shit, ja, der hat nicht viel Range. Hä? Muss ich ganz nah sein. Also ich nicht so. Stoßen! Sie will nicht. Oh. Jetzt noch gut. Der jetzt noch gut. Hey. Nein! Scheiße. Nein! Ah, fuck! Aber ich kann mich doch. Stechen in Gesicht. Stechen in Gesicht. Ja, solange dir nicht Brustimplantat raus zupfst, ist gut. Ich hör's bei dir knistern. Are you Was? ready? Ah, shit, ich hab gemeint, sei fertig, sorry. Ja, Für schon gut. Film. Ah. Nein, jetzt hast du mich verwünscht, indem ich ihn auch will. Scheiße, Mann, ist sie einfach nicht abgeflogen. Leute, Nein, was? Nein! ja Mann, ja Mann. Was? Wie ist jetzt der ausgeglichen? Ich kann das. Was? Nee, Cheater. Shit! Einfach ausgewichen. Arschloch. Was? Boah, ist das knapp gewesen, Mann. Scheiße, ey. I'm a fucking lucky boy, bro. Zurück zum Raum. Shit, Alter. Crank. Ja, Leute, ich würde sagen, ich mache an dieser Stelle da mal kurz die Streampause. Ich muss mir mal Essen in den Ofen tun und so. In dem Fall hören wir uns nachher, weil ich bin da gerade noch so voll auf Bock zum Weiterzocken und so. Du auch, Smoker? Ja, schon. Geil, geil. Gut, Leute, in dem Fall, bis nachher.